weiter mit Richter. I thought I will first use my boxes here again. Is that fine with you? Ich dachte erstmal zeige ich euch wieder meine Box. Because that at least helps me to keep an overview. Mir hilft das, den Überblick zu behalten. So that will be on your page, I don't remember. Six or so, yeah, somewhere there. Yeah. Das ist Seite 6. Okay. So the principle is the same again. It's bottom up from here on. Das Prinzip ist wieder das gleiche, von unten nach oben sehen wir. It will be how I have grouped the various paragraphs, how they belong together into segments. Unten seht ihr, wie ich die verschiedenen Paragraphen, die mir zusammenhängend erscheinen, in Segmente zusammengefasst habe. Which sometimes are chapters and sometimes the breaks are somewhere else. Manchmal sind die Segmente ungefähr ein Kapitel lang, manchmal sind die Unterbrechungen auch woanders. And always when there is a chapter, I try to put in the last verse of the chapter somewhere up here. Immer wenn es ein Kapitel ist, dann seht ihr oben die Nummer, das ist der letzte Vers des Kapitels. Just that we remember what the numbers are. It's not magical, it's just counting. Nur um euch nochmal daran zu erinnern, worum es bei den Nummern geht. Okay. Now, when we read Judges, how would you summarize the book? Wenn ihr Richter lest, wie würdet ihr das zusammenfassen? Up and down and a big mess. Up and down and a big mess. Auf, ab und großes Durcheinander. Jo. Ein Zyklus sozusagen. Ja. Ein Zyklus. Von dem Fallen, und wenn sie wieder gerettet, dann fallen sie wieder. Okay. Also das ist das auch. Ja. A cycle of being in trouble, crying out and needing salvation, being saved and so forth. Okay. Ja. Und auch, also sobald die Israeliten einen Richter hatten, ging alles gut und sobald er dann aber tot war, War alles wieder. Ja. Ja, genau. When they had a judge, everything was great, and then as soon as he was dead, everything falls apart again. Okay, very good. Yeah. So that's the middle part, Das ist der mittlere Teil. which starts somewhere in chapter 3. Das fängt etwa in Kapitel 3 an. The cycle that you mentioned, that's very important. The cycle is explained from chapter 2, verse 6 to 3, verse 6. Der Zyklus, den du erwähnt hast, das ist sehr wichtig, der wird erklärt von Kapitel 2, Vers 6 bis 3, Vers 6. So basically we have kind of a pattern. We will read the text in a moment. Wir haben also so ein Muster, und das lesen wir gleich im Text. And then we have several judges that fit the pattern. Und dann sehen wir mehrere Richter, die in dieses Muster passen. Now, some of them are mentioned, but they are not listed with the pattern. They are just shortly mentioned or so. Manche Richter werden nur kurz erwähnt, sie werden nicht in diesem Muster gezeigt. Did any of you count the patterns? How many times? Hat jemand von euch gezählt, wie oft mal wir dieses Muster finden? 11 Richter? 11 judges? Well, it's actually 12, but 12. yeah. Also insgesamt gibt es 12 But some of them Richter. are mentioned with the pattern, some without. Manche werden mit diesem Zyklus erwähnt und manche ohne. What is interesting is that we have 7 judges where the cycle is used, the pattern, Was interessant ist, es gibt 7 Richter, wo dieser Zyklus, dieses Muster gezeigt wird. and then 5 more who are added, but it's only one part here or there mentioned, so it's not the whole detail. Und dann noch 5 weitere, die hinzugefügt sind, wo wir aber nicht viel Einzelheiten dazu erfahren. And with the 7th judge, who would be Samson, Und beim 7. solchen Richter, das ist der Simson, the cycle is not mentioned completely anymore, but still some of the key elements. da wird nicht der komplette Zyklus erwähnt, aber einige Schlüsselelemente. Okay. Now, if you think a bit of the time frame of that book, Würdet ihr mal den Zeitrahmen dieses Buches anschauen, which is here, we know from looking at the historical aspect now, we are talking something of 300 or more years. wir reden hier von etwa 300 plus Jahren. Okay?
Now, obviously this book will not cover everything from that period. It's selective. Und natürlich bespricht dieses Buch nicht alles, was zu jener Zeit stattfand. Das ist selektiv. So it's using some of the key things to talk about this period. Es greift einige Schlüsselereignisse heraus, um diese Zeitperiode zu beschreiben. It's very positive at the beginning in the book and it's rather negative at the end. Am Anfang ist die Stimmung noch sehr positiv im Buch und die wird eher negativ zum Ende. And they chose 7 judges to demonstrate the cycle. 7 der Richter sind ausgewählt worden, um diesen Zyklus darzustellen. Now, whenever we find arrangements in the Bible that are using a 7-fold structure, we should ask, is there a purpose behind it? Und immer wir in der Bibel sehen, dass etwas 7-fach dargestellt ist, dann sollten wir uns immer fragen, gibt es da eine bestimmte Absicht dahinter? Because at that time, it wasn't magic, but they were thinking, if something is important, I try to declare it in a group of 3 or 4 or 7. Es ist nichts Magisches an dieser Zahl. Es geht einfach darum, wenn Sie was Wichtiges erklären wollten damals, dann haben Sie versucht, das in 3er, 4er oder 7er Gruppen So we darzustellen. had 3 times the promise to Abraham in Genesis. In 1. Mose haben wir 3-mal die Verheißung an Abraham gesehen. Always adding up a little bit, but apparently that was very important, so it's stated 3 times. Immer wird noch ein bisschen was dazugefügt, aber die Verheißung an sich ist schon so wichtig, dass sie 3-mal wiederholt wird. In Deuteronomy, Moses told the Israelites 3 times, you will not get the land because you're good, but because they're bad. In 5. Mose haben wir gesehen, dass Mose 3-mal dem Volk sagt, ihr empfangt das Land nicht, weil ihr so gut seid, sondern weil sie so schlimm sind. So it's very important to them. Auch das war eine sehr wichtige Botschaft. So using groups of 3 or 4, which is more in the New Testament, Also solche 3er- oder 4er-Gruppen, die 4er sehen wir eher im Neuen Testament. or 7 was a way to underline, I'm trying to give you a complete picture. Oder auch 7, das war zu zeigen, ich will euch hier ein vollständiges Bild geben. So if we look at Judges here, Wenn wir uns hier also Richter anschauen, we could say when we have 7 cycles in this book, the author tries to communicate something which is important to him. dann könnten wir sagen, wenn der Autor uns 7 Zyklen in diesem Buch gibt, dann möchte er uns da etwas ganz Wichtiges kommunizieren. He tries to show us that the time of the judges completely went wrong. Er möchte uns zeigen, dass die Zeit der Richter total fehl lief. He mentions more judges than 7, Er erwähnt weitere Richter, nicht nur die 7, but he singles out 7 of them who, where the story is a bit longer or a bit more extensive. aber 7 davon greift er heraus und da wird ihre Geschichte ein bisschen länger beschrieben. So we will have to look at this pattern before we get further. Und wir müssen uns erstmal dieses Muster anschauen. But before that, I would like to try and give the big picture still of the book. Aber zuvor möchte ich nochmal euch den Überblick über das Buch geben. So we have 2 verse 6 into 3, we have the definition of this cycle. Also ab Kapitel 2, Vers 6 haben wir die Definition dieses Zykluses. And then from 3:7 on, we have Othniel, Ehud, Deborah, Barak, Gideon, Abimelech, Jephthah, and Samson. Und dann haben wir Judges. 2, Vers 7 diese Hauptrichter. And the other judges that are mentioned are kind of add-ons. Die anderen, die sind eher so nebenbei. In terms of the form of the narrative, they are add-ons. Wie sie hier in dieser Erzählung beschrieben sind. Before this summary of the cycle, we have again a bridge from Joshua into Judges. Zunächst mal haben wir so einen Übergang, bevor es in die Erklärung des Zykluses geht, von Josua zu Richter. And it seems to be again, like Joshua ended with a theological statement, Judges starts with a theological statement. Und es scheint hier so zu sein, genau wie Josua mit einer theologischen Aussage endete, beginnt Richter wieder mit einer theologischen Aussage. It starts with the question in Judges 1, who shall go up against the Canaanites? Das fängt hier nämlich auch mit dieser Frage an, in Richter
Kapitel 1, Vers 1. Wer soll unter uns zuerst hinaufziehen, Krieg zu So führen? everybody is ready to go. We saw that already yesterday. Also alle sind bereit zu gehen, das haben wir schon gestern Very gesehen. positive. Und es ist sehr positiv. And then Judah goes, and we have a description of how successful they were. Und dann zieht Judah hinauf und wir sehen, wie erfolgreich sie sind. And then in verse 22, it suddenly changes to less successful. Und dann in Vers 22 wird es plötzlich weniger erfolgreich. And then in 2:1-5, we see that they were disobedient and therefore were cursed by God, as promised in Deuteronomy. Und dann in Kapitel 2, 1 bis 5 sehen wir, wie sie ungehorsam sind und deswegen von Gott den Fluch erhalten, genau wie wir das in 5. Mose gesehen haben. So, blessed, successful, less successful, and disobedient and cursed. Also gesegnet, erfolgreich und dann weniger erfolgreich bis zum Ende, dann ist es ungehorsam und verflucht. So, in one chapter, basically, a few verses more, there is a transition from good to bad or wrong. In etwas mehr als einem Kapitel sehen wir hier den Verlauf von gut zu schlecht. And from then on, it's always up and down. Und von da an ist es immer ein Auf und Ab. So, a theological introduction, Also das ist eine theologische Einführung. and we have a practical conclusion. Am Schluss haben wir eine praktische Zusammenfassung. It is also theological, but it's told in form of events that actually happened. Das ist auch theologisch, aber es wird in der Form von Ereignissen, die passiert sind, erzählt. We have this strange story of Micah and his priest and the idol that he made. Da haben wir die komische Geschichte von Micha und dem Priester und dem Götzen, den er geschaffen hat. And then the Danites, the tribe of Dan, that moved north and passed by this location. Und dann der Stamm Dan, der in den Norden gezogen ist und an diesem Ort vorbeikam. And they took this idol and the priest along and says, you better don't say anything to Micah. Die diesen Götzen und den Priester mitnehmen und sagen dem Micha, erzählst du besser nichts davon. So, it illustrates how people were totally how does you say that? Unvernünftig. Unreasonable regarding the things of God. Das zeigt, wie unvernünftig die Menschen waren im Hinblick auf Gottes Dinge. I mean, the priest to serve this Micah in a private household, that's weird. Der Priester, dass der dem Micha da in seinem privaten Schrein da dient, das ist komisch. It has nothing to do with what we read in Leviticus, in the handbook, you know. Das passt ja überhaupt nicht zu dem, was wir in 3. Mose, in dem Benutzerhandbuch für die Stiftshütte sehen. Micah making his own idol and employing a priest, that's as weird. Dass Micha da einen eigenen Götzen erschafft und diesen Priester anstellt, ist ja auch total komisch. And then a whole tribe, or at least part of it, taking this along and say, oh, now we have our own religion or our own worship system. That's weird as well. Und dass dann da ein Stamm entlang kommt oder ein Teil eines Stammes und sagt, okay, nehmen wir mit, jetzt haben wir unseren eigenen religiösen Kult, das ist ja auch falsch. So it's a total religious chaos that we have at the end. Das zeigt uns ein totales religiöses Chaos. In terms of values that God gave them, they are totally without any sense of orientation. Wie sie total wertelos und orientierungslos sind. They go anywhere. Yeah. Man sieht, da ist eigentlich jetzt alles möglich bei ihnen. Now, when we come to the story with the Levite and his concubine, which is a bit ugly. Dann kommen wir zu dieser Geschichte des Leviten und seiner Konkubine, die ziemlich hässlich ist. So his concubine has been violated Konkubine, die missbraucht wurde and then dies because of that. und davon stirbt. He cuts her up and sends the pieces to the tribe. Er sie zerstückelt und die Stücke dann an die verschiedenen Stellen schickt. I mean, it's where are there any moral values left? Wo sehen wir da überhaupt noch irgendwelche moralischen Werte? Common sense. Oder auch Gesunder Menschenverstand. gesunder Menschenverstand. And this is a Levite. Das war ein Levit. He should know the law. Der sollte wissen, das Gesetz soll er kennen. So first question would be, why does he even have a concubine? Die erste Frage wäre, warum hat er überhaupt eine Konkubine? Okay, so a lot of questions on a moral level. Das
sind ganz viele moralische Fragen, die hier aufgeworfen werden. So we have a moral chaos. Also auch ein moralisches Chaos. And then we have the Benjaminites who did this thing, and then the other tribes who want to come and destroy Benjamin. Dann sehen wir die Benjaminiter, die das verbrochen haben, und die anderen Stämme, die Benjamin zerstören wollen. And that ends up in a civil chaos. Das Ganze führt dann zu einem Bürgerkrieg, They start killing each other. wo sie anfangen, einander umzubringen. And then they realize something is probably wrong, Dann merken sie, Moment, irgendwas läuft hier wohl falsch. and then they realize Benjamin will cease to exist. Dann hört Benjamin ja auf zu existieren. And interesting in it is why it's important to them. Interessant auch, warum ihnen das wichtig ist. Then we are not 12 tribes anymore. Das sind wir ja nicht mehr 12 Stämme. That's wrong. Das ist ja nicht richtig. It's not Benjamin. It's we're not 12 tribes anymore. That's their problem. Es ging ihm nicht um Benjamin, sondern darum, dass It's sie so ja nicht mehr weird, this 12. whole thing, okay? So we have a religious, a moral, and a civil total chaos at the end. Das heißt, wir haben religiöses, moralisches und ziviles Chaos. So all their values, or we could even say their whole value system, basically went down the drain. Man könnte also sagen, ihr ganzes Wertesystem ist in den Bach runtergegangen. So we have a theological introduction from obedience to defeat. Also nochmal die theologische Einführung von Gehorsam zu Niederlage. We have 7 cycles of judges, how everything went wrong, again and again and again. 7 Zyklen, wie bei den Richtern immer wieder alles falsch ging. And at the end we have a religious, moral and civil chaos. Und zum Ende hin haben wir dann ein religiöses, moralisches und zivilgesellschaftliches Chaos. Okay. And basically that's what's in the book. Das ist im Prinzip, was wir in diesem Buch finden. Now, the question is, why did it get so far? Eine Frage stellt sich, wie konnte es so weit kommen? The answer is in the book, but scattered. Die Antwort finden wir im Buch, ist aber ein bisschen verteilt. And it's the statement, there was no king in Israel at that time. Das ist diese Aussage, es gab zu jener Zeit keinen König in Israel. You can only write that, well, yeah, you can write that when you are now looking at a time with a king. Das kann man natürlich nur schreiben, wenn man dabei gleichzeitig eine Zeit mit einem König im Blick hat. Okay, so you would say, we would need a king. Die Voraussetzung ist, dass man sagt, wir bräuchten einen König, Who would help to sort out such a mess? It didn't work. der hilft, so ein Chaos unter Kontrolle zu kriegen. So Das hat ja some nicht people funktioniert. think, beyond being a report of the time and a summary, Also denken manche Leute, dass das Buch über den Punkt, dass es einfach eine Zusammenfassung, ein Bericht jener Zeit ist, it's also a defense for the kingship which came afterwards. auch ein Argument für das Königtum sein soll, das da später kam. We have the tribe of Dan migrating, that happened a bit later in history. Wir sehen, wie der Stamm Dan migriert, und das passiert etwas später in der Geschichte. So we have a rather long time span. Das heißt, das Buch beschreibt eine ziemlich lange Zeitspanne. And it might well fit into the time of Saul and David. Und so könnte das zu der Zeit von Saul und David passen. So it would have been written then or refreshed then, we don't know that. Dass das Buch also dann zu jener Zeit geschrieben wurde oder überarbeitet wurde. As a defense for a good king. Als ein Argument, als eine Verteidigung Yeah. eines guten Königs. Now with Saul, things went rather wrong. Mit Saul gingen die Dinge ja auch ziemlich falsch. So the question could rise, it didn't work with the judges, it didn't work with the king, what do we do next? Man könnte das also zur Frage führen, ja, mit dem Saul hat es nicht geklappt, mit den Richtern auch nicht, was machen wir da als nächstes? And David would have been the solution to these questions. David wäre die richtige Antwort auf diese Frage. So it could well be that this text was used in support of David as a new king. Es könnte zum Beispiel sein, dass dieser Text als Argument, als Verteidigung von David als neuen König geschrieben wurde. Okay, because it has some additional remarks of later time. Weil es so ein paar
scheinbar hinzugefügte Aussagen gibt, die jetzt auch in späteren Zeit stammen. But again, it would also be a report about what happened actually with Israel in that period. Natürlich ist das Buch auch ein Bericht darüber, was passierte mit Israel zu dieser Zeit. But it is definitely a summary, and it's nicely arranged, so there is purpose behind the arrangement. Es ist also eine Zusammenfassung dieses Buch und gleichzeitig ist es auch gut strukturiert und da gibt es eine Absicht hinter dieser Struktur. Okay? Any comments or questions so far? Habt ihr Kommentare oder Fragen zu diesem Teil? Okay, good. So let's look at this text with the cycle at the beginning. Schauen wir uns mal diese Beschreibung des Zyklus zu an. 2 verse 6 to 3 verse 6. Von Kapitel 2, Vers 6 bis 3, Vers 6. I would like you to read. Sorry. Ich möchte gerne, dass ihr das lest. So could you go through the text either one by yourself or in twos and just try and define the steps that are there in the cycle? Schaut bitte mal durch den Text, entweder alleine oder zu zweit, und definiert die Schritte, die ihr in dem Zyklus findet. So how did the people behave? What was the starting point? What happened next? What happened next? Can you define some steps there? Was war Okay? der Startpunkt, was So, ist der Start und so weiter. 2:6 to 3:6. 2,6 bis 3,6. One chapter. Okay? And then we try and summarize that too. Und dann versuchen wir das schnell zusammenzufassen.
Okay, can we try and gather what you found out so far? Okay, können wir das jetzt zusammentragen, was ihr gefunden habt? What kind of pattern did you see? What's the steps? Was habt ihr da für ein Muster entdeckt? Was sind die Anyone? Schritte? Soll ich nur einen Schritt sagen, oder? Ja, im Also, ersten Mal, ja. Okay. Also ein Richter legt und er führt. Und das, genau. Ja. Und das führt zu Erfolg und das Volk ist mit Gott. Okay, so they are. So a judge is alive and he leads the people and that leads to prosperity, it leads to success, as long as he's alive. Stable situation. Mhm. Yeah. Das heißt, das ist eben eine stabile Situation. Okay. Yeah. So that would be the starting point. Okay. Das wäre unser Startpunkt. Then the judge dies and the Israelites, they don't worship God anymore but other gods. Dann stirbt der Richter und die Israeliten folgen nicht mehr Gott, beten nicht mehr Gott an, sondern andere Götter. Summary term for that? Was wäre denn so ein zusammenfassender Begriff dafür? They Disobedience. they're sinning. Yeah. Okay. Yeah. Sie sündigen. Includes disobedience and idolatry and so on. Yeah. Das Okay. schließt den Ungehorsam, den Götzendienst und so weiter ein. Next. Der nächste Punkt. Then they get punished through other tribes. Okay. Sie werden durch andere Völker bestraft. So they're Consequence. under the pressure of other people groups. Yeah. Sie verspüren also den Druck von anderen Volksgruppen. They have to serve them, basically. Yeah. Müssen ihnen im Prinzip dienen. You remember the categories blessing and curse? Erinnert ihr euch an die Kategorien Segen und Fluch? They're in there. Huh? Also da finden sie sich jetzt wieder. One consequence would be defeat, servitude. They are oppressed. Yeah. Eine Konsequenz war Niederlage und Unterwerfung, dass sie also von anderen unterdrückt werden. Okay, next step. Der nächste Schritt. Whoever. Yeah, on. Das Volk, eben genau, dann sind wir bei der Unterdrückung gewesen und dann das Volk schreit zu Gott, Gott erhört und sendet einen neuen Richter. Okay. So this was the oppression, and the people cry out to God, God hears them and sends another judge. Yeah. And then we're back on Genau. stable situation. Okay. Und das führt So, uns wieder zu einer rest. stabilen Situation, zur Ruhe. Okay.